Sag's euch, langsam werde ich einfach zu alt. Nicht nur, dass 2007er Jahrgänge jetzt 18 werden, sondern dass ich mit einem 2009er über seinen Lehrstart anfange zu reden. Ich das Gefühl habe, der ist locker 2003, 2004, 5er Jahrgang. Mir am Erzählen, ja Max, weisst du, ich habe gestern dein Video gesehen, ich habe eben gestern schon angefangen zu arbeiten wegen Detailhandel und so. So, ja, voll, ich habe eben auch angefangen im Detailhandel, ich kenne es so gut, ich habe auch ersten Tag am Samstag müssen arbeiten. Er wirklich so, er so, ja wirklich, krass, krass. Ich so, ja voll, vor 7 Jahren. 7 Jahre? Willst du mir erzählen, vor 7 Jahren bin ich in die Lehre gegangen und deswegen habe ich so Rückenschmerzen die ganze Zeit. Nachdem dass wir das Gespräch fertig hatten, der ganze Heimweg, ich bin so gewesen, Alter Max, du hast gerade mit einem 2009er über seinen Job geredet. Stell dir irgendwie vor, du bist seit 10 Jahren irgendwo am Arbeiten. So die letzte Generation Z 2009er fängt das Jahr mit seiner Lehre an. Ich sag's euch, wenn Leute mich fragen, ja Max, was hast du eigentlich erreicht alles so in deinem Leben? Sagen die meisten Leute ja das, was viele mit 40, 50 erst erreichen. Rückenschmerzen, Schlafprobleme, überall Knieschmerzen, ich beim Aufstehen. Ich weiss noch, früher als Kind, ich bin vom Bett so aufgestanden, ich so, ich bin parat, ich bin parat. Heute ist es so. Ich kenne so von meinem Dad, wie er früher aufgestanden ist von Sachen. Der Bruder hat nicht mehr aufgehört, irgendwie rumdingseln. Ich bin genau gleich. Bro, ich bin 23, ich bin am Arsch. Schreibt mal so in den Kommentaren, wenn ihr so mit Jüngeren redet, habt ihr auch immer das Gefühl, Alter, wie schnell ist die Zeit gegangen? Meistens, ich los gar nicht mehr richtig zu, ich bin so mit den eigenen Problemen beschäftigt, dass ich so alt geworden bin. Schreibt mal doch in den Kommentaren, was euer Jahrgang ist, das würde mich hure interessieren.